Das kotzt mich brutal an. Joshua Kimmich hat genug. Genug vom Verlieren, genug von unnötig verspielten Titeln. Das hat der Bayern-Star nach der Pokalpleite gegen den SC Freiburg mehr als deutlich gemacht. Kimmich ist sauer. Das tut brutal weh. Ich habe viel mit mir selbst zu kämpfen, dass ich nicht komplett durchdrehe und die Fassung verliere. Es ist nun das dritte Jahr in Folge, in dem die Bayern nicht ins Pokal-Halbfinale kommen. So etwas gab es in diesem Jahrtausend noch nie. Der erste Titel der Saison ist Futsch. In München sind die Zeiten nach dem Rausschmiss von Julian Nagelsmann weiter stürmisch. Und ausgerechnet jetzt kommt es zum Megaduell gegen Man City. Erling Haaland wartet schon.